Schwarz-Gelb! Schwarz-Gelb! Schwarz-Gelb sind wir, ihr Seine! Es geht Dynamo Dresden! Die, die, Dynamo! Du bist ja auf Baulauern oder was? Die verlaufen oder was? Bist du St. Pauli? Bist du eine Zettel oder was? Ich bin ASV, Wann? ASV, schau ich, ob sie zu Hause liegen. Was ist aus Dresden hier? Ich halte für Dynamo Dresden. Ich komm nicht aus Dresden. Dynamo Dresden ist einfach Kult für mich. Verpässt dich nach DDR! Wann ich ja? Ja, das war eine Lippengeborene. Nee, von Chemie ist groß geworden. Du bist dumm geboren und nicht dazugelernt wie die Jungs. Tschau! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Ba!